Et donc je n'ai aucun espoir à ce niveau-là sur l'amélioration, même si à mon sens, la renaissance passe évidemment par des écoles bilingues, même si l'Alsace est actuellement traversée par un débat très profond. Faut-il faire du bilinguisme français-allemand ou français-alsacien? Je ne veux pas rentrer dans ce débat parce que je sais que je suis surveillé chrono en main. Donc, en fait, souvent la politique du département repose sur les initiatives locales. Okay, ich bin Denis Lieb, ich bin Generalrat aus dem Unterelsass und ich bin der Gewählte von einem kleinen Kanton, wo noch sehr viel Elsässisch gesprochen wird. Also zum Beispiel 1999, 98, als ich zum ersten Mal gewählt wurde, habe ich meine ganze Wahlkampagne auf Elsässisch gemacht. Würde das noch möglich sein, oder? Ja, das wäre noch möglich. Zum Beispiel, ich kann in meinem Kanton zum Arzt gehen und auf Elsässisch sprechen. Ich kann zum Bäcker, zum Metzger. Also ich kann noch überall, wo ich hingehe, kann ich mich noch auf Elsässisch verständigen und es verstehen mich auch noch alle. Das heißt, die Lage ist etwas besser als hier in der Bretagne. Die Transmission der Sprache betrifft, ja, oder? Also die Lage ist besser aus zwei Gründen. Also ich bin in den 60er Jahren geboren und die noch in den 60er und noch in den 70er Jahren geboren sind, die meisten haben Französisch erst in der Schule gelernt. So ich selber habe Französisch gelernt in der Schule und bin nur auf Elsässisch aufgewachsen. Das heißt, es können noch viele Elsässisch sprechen. Der Umschwung ist in den 80er und in den 90er Jahren passiert. Und das ist das Einige. Ich komme aus einem Kanton, wo 10 bis 15% der Bevölkerung jeden Tag nach Deutschland geht, um zu arbeiten. Das heißt, das sind Leute, die haben es begriffen, was es heißt, eine andere Sprache. Obwohl trotzdem die meisten von ihnen, die Jüngsten, sie arbeiten in Deutschland, verdienen ihr Geld in Deutschland und auf Deutsch, aber leider nicht mehr die Sprache weitergehen. Aber von der Ressource her, von denen, die noch die Sprache können, da gibt es noch genug. Also die bis in den 70er Jahren geboren sind, können noch sprechen. Aber gestern hast du von der Lage in Elsass gesprochen, es war ziemlich düster, ja, oder? Ja, weil es ist wahnsinnig zurückgegangen. Zum Beispiel, ich habe 20 Cousins und Cousinen und von den 20 haben nur 3 die Sprache mit ihren Kindern weitergegeben. Aber das ging sehr schnell in den letzten 20, 25 Jahren. Aber wenn man das wieder aufbauen will, haben wir heute mehr Ressourcen wie in der Bretagne. Wir haben noch sehr viele, wie die Engländer sagen, Native Speaker. Das heißt, wir haben noch sehr viele Leute, die Elsässisch von ihren Eltern gelernt haben, was ihr nicht mehr habt in der Bretagne. Ja, bei uns ist es eine Generation früher entstanden, der Wechsel. Ja. Am Ende vielleicht was auf Elsässisch. Ja? Was sind deine Hoffnungen für die, sagen wir, Elsässisch in 10 Jahren von hier, ja, oder? Also was ich hoffe, das ist, dass die Elsässer stolz sind, dass sie Elsässisch kennen, dass die Elsässer mit ihren Kindern wieder Elsässisch reden und dass die Elsässer sich nicht schämen, Elsässer sind und Elsässer reden können. De votre militantisme qui remet... Une grande partie de tout ça, c'est... Ah d'accord, très bien. Gut, merci bien. Also letztes Jahr im Sommer hat der französische Senat sich geweigert, die französische Regionalsprache ins Grundgesetz einzuschreiben. Und das hat mich so aufgeregt, ich bin so böse gewesen.
dass ich dezidiert habe, 3 Monate lang in jeder offiziellen Lehre kein Französisch mitzureden. Und warum? Nur verzeihen, dass wenn man Elsässisch, Bretonisch, Baskisch oder die Sprache von Korsika redet, dass das Französische und die Übermacht vom Französischen überhaupt nicht gefährdet tut. Und so in jedem offiziellen Auftritt, 3 Monate, ob das im Kanton gewesen ist, ob das, wenn ich den Präsident vom Generalrat vertraut habe, egal wie, habe ich immer das Wort ergriffen auf Elsässisch. Und das ist eigentlich gar nicht einfach gewesen, weil oft hat mir der Wortschatz gefehlt. Habe ich nicht mehr die technische Ausdrücke gehabt, für mich keine verständliche. Ich weiß, mein erster Auftritt ist an der Safer gewesen. Und da von Droit de Präemption zu Dings auf Elsässisch zu reden, ist gar nicht einfach gewesen. Auf alle Fälle bei der Bevölkerung ist sehr gut angekommen. Und meine France 3 Alsace, ich komme mich filmieren in Saarunion bei mir daheim. Und ich auf YouTube gekommen und ich habe Felicitationen gekriegt, also vom Chili, von Amerika, von Afrika. Also ich habe wenig gemeint, dass das so, wie will ich sagen, so Schlager ist, von kein Französisch mehr reden, vom Gewählten von der Französischen Republik.